Ja, ja, ja! Äppelschorle! Äppelschorle! Ihr trinkt kein Saft pur, sondern nur gemischt, ja! Nur gemischt, ja! Ihr trinkt kein Saft pur, sondern nur gemischt, ja! Nur gemischt, ja! So ne Äppelschorle! Nur gemischt, nur gemischt, Saft und Wasser immer gemischt, ja! Das ist mein Motto! Immer gemischt! Immer, nur jeden Tag, zehn Gläser Apelschorle ist gut für deine Gesundheit! Damit wirst du unsterblich! Einfach Apelschorle trinken und du wirst unsterblich! Stell dir vor, wie einfach das ist! Das wäre doch einfach toll und unsterblich zu sein! Vor allem eine Äppelschorle! Sie hält dich für immer fit! Das bin ich doch besser! Und deshalb viel besser! Äppelschorle am Tag! Am Tag immer viel Gläser! Denn ich Äppelschorle! Ich bin, wie alle wissen, einfach der Beste! Der Krasseste! Der Coolste! Ich bin angesagt! Ich bin im Hype! Ja!